Der Predigtitel wird sicher gerade eingeblendet. Es ist noch kein Gesunder gestorben. Und ja, es geht so um ein weiteres Spannungsfeld. Wir haben schon von mehreren Jahren gehört in dieser Predigtserie, wo wir da miteinander unterwegs sind. Und im Thema von heute geht es eigentlich um die Schöpfung und um die Neuschöpfung von diesen zwei Dimensionen, die wir in unserem Leben auch kennen. Und der Paulus bringt das schon mal zum Ausdruck im Römer 7,19. Denn das Gute, was ich will, das tue ich nicht, sondern das Böse, das ich nicht will, das tue ich. Kommt das jemandem bekannt vor? Ich bin entspannt, dass ein paar das finden. Letztens bei Zadelboden viel geheiratet, habe ich die Idee. Irgendwie, also meine älteste Tochter ist an jenster Hochzeit irgendwie. Und das ist mega cool. Und manchmal wird dort Sachen versprochen. Also um eine Hochzeit. Ich will dich immer lieben. Nie wird es anders sein. Ich will dir immer Treue halten. Ich will dir immer das Frühstück ans Bett bringen. Ich will nie an dieser Liebe zu dir zweifeln. Auf keinen Fall. Und die sagen dann, ich versuche einmal treu zu sein, versuche sie, das ist schon mal ein bisschen entspannter. Aber wir wissen, hey, wir können uns so viel vornehmen. Es wird die Herausforderung kommen. Es wird kommen, das musst du vergeben oder die Partner muss vergeben. Ohne Vergebung wird es nicht gehen, in einer Ehe. Da können wir noch so fest hoffen, dass wir einander lieben und gern haben. Du musst dir Mühe geben, deiner Frau Folge zu leisten. Mir geht es so. Und nach dem Duschen Glaswand immer schön mit dem Schaber abschaben. Ausser Gott dann, wenn sie nicht daheim ist. Aber gell, wenn es da ein bisschen geoutet, es bleibt unter uns. Da müsst ihr auch nicht meiner Frau erzählen. Also, wir merken, es ist so ein bisschen ein Spannungsfeld mit dieser Liebe und Treue. Genau. Und der Kirche hat das so formuliert für sich. Wir glauben, dass das Reich Gottes bereits mit dem Tod und der Auferstehung von Jesus Christus angebrochen ist und im Hier und Jetzt erlebbar ist. Gleichzeitig sind wir uns bewusst, dass wir noch Teil einer unvollkommenen Welt sind. Und ja, das ist das, was wir merken, das ist das, was der Paulus auch gemerkt hat. Da ist ein Spannungsfeld da. Und noch so gern, dass wir das Spannungsfeld manchmal würden auflösen. Es geht nicht. Wir müssen mit dem Spannungsfeld zu Gang kommen. Und darum auch der Titel der Predigt, es ist noch kein Gesunder gestorben. Weil Krankheit gehört dazu. Und wenn Krankheit nicht zu dem Leben auf dieser Erde gehört, wir wollen es natürlich nicht erleben, ja, dann wird niemand sterben. Und das Herz ewig wird schlagen. Aber da merken wir, unser Körper ist eben noch nicht perfekt. Er ist noch dieser Vergänglichkeit unterworfen. Ja, und wir merken so, selbst eben bei unseren Liebsten werden wir mal verrückt und bänkeln den Leuten ein Wort an, das nicht richtig ist. Und dort merken wir, wir sind eben noch nicht perfekt. Aber jetzt ist die Frage, wie gehen wir mit dem um? Wenn wir es jetzt einfach chattern und sagen, ja, das ist halt das alte Leben. Hey, es gibt eine gute Nachricht. Veränderung ist möglich. Wir können wachsen, wir sollen wachsen, wir dürfen wachsen, unsere Liebe zueinander, in dieser Beziehung zu Gott schlussendlich. Oh, was für ein Geschenk, dass wir uns da verändern können. Ich möchte starten und wir möchten
eigentlich die zwei Begriffe, Schöpfung und Neuschöpfung, wenn wir miteinander zuerst anschauen, um was geht es da eigentlich. Und wenn es um die Schöpfung geht, dann meint das eigentlich der Zustand von dieser Welt, wo wir alle hineingeboren werden, nach dem Sündenfall. Also eigentlich könnte man auch sagen, es ist die gefallene Schöpfung, wo wir reinkommen. Die Schöpfung, die uns Mühe macht, die von Gott entfremdet ist, wo eben der ursprüngliche Zustand eben zerbrochen ist. Ja, und da sind wir herausgefordert, irgendwas auszuhalten. Wir lesen ja, dass so die Schöpfung eigentlich auf die Lösung wartet. Also alle Umweltkatastrophen, für mich ein Bild irgendwo von dem, ja, auch die Schöpfung wartet auf die Lösung. Ja, und wenn ist das Unheil so in die Welt hineingekommen? Wir lesen 1. Mose 3, Adam und Eva, wir gehen in die Situation rein und wir lesen dort nachher, dass Scham, Schuld, Schmerz und Schweiß in ihr Leben ist reingekommen. Ich lese Vers 7. In diesem Augenblick wurden beiden die Augen geöffnet und sie bemerkten auf einmal, dass sie nicht nackt waren. Scham ist in ihr Leben gekommen. Deshalb flochten sie sich Feigenblätter zusammen und machten sich Lendenschürzen. Im Vers 8. Als es aber kühl wurde am Abend, hörten sie Gott, den Herrn, im Garten umhergehen. Da versteckten sie sich zwischen den Bäumen und wir lesen nachher, dass sie gemerkt haben, dass sie schuldig sind von diesem Gott. Vers 16, dann sprach er zur Frau, mit großen Mühe und unter Schmerzen wirst du Kinder zur Welt bringen. Hey, der Schmerz, aber der körperliche Schmerz ist mit dem Sündenfall in das Leben der Menschen gekommen. Vers 19, dein ganzes Leben lang wirst du im Schweiße deines Angesichts arbeiten müssen, um dich zu ernähren. Ja, ich glaube, auch das kennen wir. Scham, Schuld, Schmerz und Schweiß gehört zu dieser Welt hier, zu dieser Kugel, wo wir drauf leben, wo wir rein geboren werden. Und ja, wir merken es noch heute. Neuschöpfung. Es ist aber etwas Wunderbares eben passiert. Nämlich Jesus Christus hat die Welt mit Gott versöhnt. Und so sagt der Paulus im 2. Korinther 5,17, darum ist jemand in Christus, so ist er eine neue Kreatur. Das Alte ist vergangen. Siehe, Neues ist geworden. Wow, was für ein Geschenk, was für ein Augenblick, wenn wir Jesus Christus kennenlernen, wenn wir die Wiedergeburt erleben, wo er in unser Leben kommt. Hey, er schafft etwas Neues in uns innen. Johannes braucht es. Er sagt, wir sind von oben her geboren, im Johannes 3. Wow, was für ein Geschenk. Da ist etwas Gewaltiges passiert in unserem Leben, wo wir den Gott haben eingeladen haben. Aber ja, es ändert eben nicht einfach alles. Ich bin irgendwo immer noch der gleiche und meine Prägungen sind ja gleich noch da. Und so haben wir eigentlich so zwei Dimensionen in unserem Leben. Eben die Schöpfung und auch die neue Schöpfung, wo da wirksam ist. Immer noch in unserem Leben, in unserem Umfeld. Und ja, der Paulus erklärt uns das in Römer 5 folgendermaßen. Durch die Sünde des einen Menschen gerieten wir unter die Herrschaft des Todes. Doch durch den anderen Menschen, Jesus Christus, werden alle, die Gottes Gnade und das Geschenk der Gerechtigkeit annehmen, über Sünde und Tod siegen und leben. Ja, die Sünde Adam brachte Verdammnis über alle Menschen. Aber die Tat von Jesus Christus, sein erlösendes Handeln, machten alle Menschen in Gottes Augen gerecht und schenkten ihnen Leben. Weil ein Mensch Gott ungehorsam war, wurden viele Menschen zu Sündern. Doch weil ein anderer Mensch Gott gehorchte,
werden viele Menschen in Gottes Augen gerechtfertigt. Das Gesetz aber wurde gegeben, damit alle Menschen erkennen konnten, wie sündig sie waren. Doch als das Ausmaß der Sünde unter den Menschen immer größer wurde, ist Gottes wunderbare Gnade noch grenzenloser geworden. So wie die Sünde also über alle Menschen herrschte und ihnen den Tod brachte, so herrscht jetzt Gottes wunderbare Gnade. Durch sie werden wir Gott vor gerecht gesprochen und gewinnen durch Jesus Christus, unseren Herrn, das ewige Leben. Kurz zusammengefasst könnte man eigentlich auch sagen, die Schöpfung hier, es ist das Alte, es ist das, was durch Adam verursacht ist worden, es ist Sünde und es ist Tod. Das macht die Schöpfung aus, wo wir hineingeboren werden. Und dann ist die Neuschöpfung, wo wir jetzt von dem, was wir jetzt gelesen haben, dass Jesus ist gekommen, dass er es neu gemacht hat, dass wir gerecht gesprochen werden, wenn wir das in Anspruch nehmen. Und dass wir Leben haben, ja, sogar ewiges Leben. Jetzt ist ein bisschen die Frage, ja, wo leben wir denn als Christen? Wo sind wir? Sind wir denn eben wirklich schon in dieser Neuschöpfung oder nicht? Und da gibt es verschiedene Modelle. Also wir sind jetzt hier angelangt, in der Äonenlehre von Paulus. Und da gibt es verschiedene Modelle, die das zum Ausdruck bringen. Oder Theologen versucht haben, sich das eigentlich einzuordnen. Wie ist jetzt das genau? Wo steht denn der Christ? Und nochmal kurz, das ist ein pietistisches Modell. Das sagt, der Christ lebt völlig, einfach neu in dem Innen. Er ist neu, er ist gerecht und so weiter. Das alte Leben hat hier so einen kleinen Berührungspunkt. Und eigentlich das alte Ich, das Böse von dieser Welt, kämpft immer noch hier. Und das greift uns an. Das ist das, was wir merken. Das ist ein Modell. Ein anderes heisst das Keswick-Modell. Und da heisst es, der Christ ist nicht in dem Innen, der Christ ist nicht in dem, sondern er ist in einem Prozess unterwegs daher. Und dann gibt es noch das augustinisch-reformatorische Modell. Das, was wir heute Morgen werden brauchen und dann noch ein bisschen uns Gedanken darüber machen. Und ihr seht hier ist der Christ eigentlich in diesem Spannungsfeld drin. Also das Alte ist irgendwie noch da, ist noch wirksam. Das Neue aber, für den, der zu Jesus Christus kommt hier rein und lebt irgendwo hier innen. Und erst da wird alles eigentlich ein Ende haben. Also wir sind in diesen zwei Zeitaltern für mich, das, was der Paulus schreibt im Galater 5, der Gegensatz von Geist und Fleisch und da immer ein Kampf ist, oder wie der Paulus gesagt hat, eigentlich das Gute, was ich sehe, das tue ich, aber immer geht es eben nicht. Wir sind irgendwo in diesem Spannungsfeld drin. Und die verschiedenen Modelle haben ja ihre Vor- und Nachteile. Nachteil von diesem Modell ist, wo wir sagen, wenn wir hier irgendwo Schuld auf uns laden oder einen Weg gehen, wo wir genau wissen, das ist nicht der richtige Weg. Ja, was macht der schlaue Christ? Er sagt, ja, die Umstände sind halt schuld. Der alte Adam. Ich habe nichts dafür. Ich habe nichts dafür, dass ich jetzt lügen. Ich habe nichts dafür, dass ich klauen. Ich habe nichts dafür, dass ich den Weg vom Herrn verlasse. Aber das stimmt natürlich nicht. Nein. Das ist Neuschöpfung im Werk. Dass wir sündigen. Ja, da kann niemand einen Stein werfen heute Morgen, oder? Das ist es so. Aber dass wir anfangen, unsere Schuld zu rechtfertigen, das ist definitiv nicht okay.
Ja, wo begegnet uns jetzt das Spannungsfeld in unserem Alltag, in unserem Leben? Und ich finde, manchmal begegnet uns das genau also in Bibelversen wie im Psalm 121. Da steht, der Herr behüte dich vor allem Übel. Halleluja! Begeisterung ist nicht so. Aber ihr merkt alle schon, ja, stimmt das? Der Herr behüte dich vor allem Übel. Letzten Montag wir da unterwegs in Summiswald. Vor der Kirche ist mir die Tafel begegnet. Der steht zur Erinnerung dem hingerichteten Täufer von Summiswald 1529 bis 1571. Und das sind Namen aufgeführt. Elisabeth Köpfer, Bärbeli Reiststuden, ein paar Unbekannte. Wenn ich jetzt denen vorher hätte gesagt, vielleicht sogar in ihrer Gefangenschaft im Turm von Drachselwald. Schrecklich, wenn du das gehst anschauen. Der Herr behüte dich vor allem Übel. Stimmt irgendwie nicht. Merken wir etwas von dem Spannungsfeld, wo uns vielleicht da manchmal in so Bibelversen entgegenkommt? Oder in meinem Leben bin ich zweimal so damit konfrontiert worden, dass kleine Kinder nach ein paar Tagen gestorben sind. Ja, was sagst du diesen Eltern? Das ist der Psalm 121 auf. Der Herr behüte dich vor allem Übel. Ja, passt irgendwie nicht. Und ja, wir merken, hey, irgendwann müssen wir eine andere Antwort finden, weil das stimmt ja so nicht. Und gleichzeitig merken wir, ja, aber hallo, ob Psalmen ist Gottes Wort. Es stimmt. Und ich versuche eine Antwort zu geben. Aber ja, vielleicht müsst ihr selber auch noch ein bisschen dem nachgehen, Sachen euch beschäftigen, vielleicht eine echte Lösung suchen. Was meint denn Gott damit? Oder was hätte der Psalmschreiber gemeint? Wenn wir den Psalm nämlich anschauen, den Vers, steht eigentlich nicht nur das hier, sondern es steht, er behüte deine Seele. Also er wird deine Seele bewahren. Und nicht einfach alles, was schwierig wird sein, wird er einfach auflösen in unserem Leben. Jede Schwierigkeit. Wir werden als Christen nie einen Unfall haben. Stimmt eben so nicht. Aber was Gott will, ist, dass wir ans Ziel kommen, dass wir den Lauf vollenden, dass wir einmal bei Jesus Christus sind. Und das steht im 1. Korinther 10, 13. Was eurem Glauben bisher an Prüfungen zugemutet wurden, übersteigt nicht eure Kraft. Gott steht treu zu euch. Er wird euch auch weiterhin nicht zulassen, dass die Versuchungen größer ist, als ihr es ertragen könnt. Wenn euer Glaube auf die Probe gestellt wird, schafft Gott auch die Möglichkeit, sie zu bestehen. Das tut er. Und ich glaube das von ganzem Herzen. Manchmal ist es zwar schon schwierig. Ich habe gestern Abend wieder eine Nachricht bekommen, das WhatsApp mit einem Film von einem Pastor von Indien, der einfach verprügelt wird. Christenverfolgung. Hey, und in solchen Situationen einfach an dem festhalten und zu wissen, hey, Gott hilft mir in dieser Situation. Ja, ist das schon einfacher predigt hier, wenn ihr selber müssen erleben. Aber ja, ich glaube es ganz fest. Nichts kann uns trennen von dieser Liebe zu Gott. Nicht der Tod, nicht weil unser Kind unter der Hand wegstirbt. Nichts. Nichts. Und selbst der Hiob, der so mega herausgefordert ist worden, der eigentlich alles verloren hat,
Und noch so ein paar gute Freunde hatte, die mir auch noch den letzten Nerv genommen haben. Schlussendlich hat er gesagt, Herr, ich merke, du bist viel, viel grösser als ich. Viel, viel grösser als ich. Und deine Gedanken sind nicht meine Gedanken. Und ich vertraue dir. In all dem Leid, in diesen Schwierigkeiten, auch wenn ich nicht alles verstehe, ich vertraue dir, dass es schlussendlich irgendwie gut ist. Ja, so können uns Bibelverse herausfordern in diesem Spannungsfeld. Beerdigungen fordern uns vielleicht manchmal auch raus. So die Frage, darf man sich darüber freuen, ob ein Kind Gottes stirbt oder nicht? Muss man jetzt eine Abdankungshalle, muss man traurig sein? Oder darf man sich freuen an diesen Kränzen, die die Botschaft haben, es ist ein Siegeskranz, die Person ist am Ziel. Vor 8,5 Jahren ungefähr ist mein Schwiegervater gestorben. 67 und ein Herzversagen. Eher überraschend und wir hatten keine Zeit gehabt, Abschied zu nehmen. Und das war der Tag vor der Beerdigung und das war das Frutigen, war so ähnlich wie hier, Aufbahrungshalle. Wir sind da gestanden und dann ist also ein Räumchen, die Toten aufgebahrt werden. Und dort war meine Schwiegermutter, die Schwägerin Priska und meine Frau Brigitte. Und ja, die 3 Frauen haben getrauert, immer wieder briegt, auch wenn Leute kamen und Anteil genommen haben, sie müssen briegen einfach. Das war nicht ein einfacher Moment. Und dann kommt so ein lieber Bruder, kommt rein in diesen Raum rein und sagt, juhu, Martin ist jetzt im Himmel. Er darf das sehen. Ist das richtig? Oder ist es nicht richtig? Gegenüber diesen 3 Frauen, die am Trauern waren, war es völlig pietätlos. Ich glaube, das macht man definitiv nicht. Geistlich gesehen stimmt es natürlich. Hat er so etwas von Recht, dass der Martin einfach jetzt als Kind Gottes bei seinem Erlöser darf sein? Ist ja das Beste, was einem Menschen, der uns allen hier eigentlich kann passieren kann. Aber das haben ja die 3 Frauen auch gewusst. Und die haben jetzt sicher nicht eine Belehrung gebraucht in diesem Moment. Warum haben die Frauen überhaupt gebriegt? Ja, weil der Mensch eben aus Körper, Geist und Seele geschaffen ist. Und da wird er ein Partner sein. Da Hanni, wo er plötzlich einfach abbitzen, auf einen Schlag, hockst schnell allein am Abend an deinem Tischli und ist niemand mehr da. Niemand, der sagt, gute Nacht oder guten Morgen. Oder das, was du erlebt hast, oder du kannst erzählen. Die Sinnigsten. Das ist kein Küsschen mehr. Das ist keine Umarmung mehr. Und darum darf man trauern. Definitiv. Ohne dass jetzt das irgendwie Unglauben wäre oder irgendwie das abgeschwächt wird. Dass es die Wahrheit ist. Wo einem in dieser Situation klar einen unheimlichen Trost gibt. Hey, wir werden den Martin wieder sehen. Ein anderes Beispiel, Gisela Germa, ich glaube, in der Heilsarmee, auch sehr bekannt, über 90 gewesen, gesundheitlich angeschlagen. Ihr Mann ist vorausgegangen, hat selber die Sehnsucht gehabt nach dem Himmel. Hey, ich glaube, jedes, der die Gisela kennt, hat der Gisela gegönnt, dass sie darf gehen zu ihrem Erlöser. Und ja, da mag
ein Jubel aufgekommen. Es schon fast, die Bibel gesagt, ein Freudenfest. Und gleich, denke ich, wird es da schon der eine oder andere, der ganz nach mir war, auch gegeben hat, der eine Träne verdrückt hat. Auch wenn man es dieser Gisela so etwas hat mögen gönnen. Noch das dritte Beispiel. Die Tochter, 20-jährig, stirbt jung durch einen Unfall. Die Eltern leben eher in die Richtung, oder einmal das sicher an diesem Rand hier. Und ihr Trost ist, hey, die Tochter ist im Himmel. Und sie trauern eigentlich nicht, sondern sie freuen sich, dass die junge Tochter im Himmel bei Jesus Christus darf sein. Das ist aber noch das Geschwisterte, andere Tochter. Und mit dieser Art, wo die Eltern trauern, kommt sie nicht zu Gang. Sie darf nicht eben wirklich traurig sein, sondern sie muss sich in diesem Sorg von den Eltern wie auch schier freuen. Und kann selber gar nicht trauern. Und geht eigentlich nebendran fast kaputt. Wenn ich mich richtig erinnere, sind sogar Suizidgedanken wirklich da gewesen. Und jetzt merken wir irgendwo das Spannungsfeld, wo da ist. Und wir müssen einfach auch gegenübereinander, einfach da drinnen echt Sorge tragen, wie wir miteinander umgehen. Wie wir vielleicht auch mit Bibelversen manchmal so hurti umschlagen. Sind wir bedacht, was wir sagen? Versuchen wir herauszufinden, wo stehen eigentlich auch die Personen. Das Letzte, Krankheit und Heilung. Gott hat alle. Du musst nur genug glauben. Ja. Das ist auch irgendwie, auch schon fast hier. Habe ich die Idee. Gott heilt alle. Die andere Seite wäre auch, ja, ich bete gar nicht mehr, weil mit den Aposteln hat ja die Heilung aufgehört. Dann wärst du auch wieder recht hier hin. Und vielleicht der andere, warum heilt Gott nicht immer? Zwischen ihnen erleben wir es, dass Gott Menschen berührt und wirklich heil macht. Zeichen und Wunder passieren. Und dann beten wir und es passiert wieder nichts. Irgendwo sind wir in diesem Spannungsfeld innen. Ein Pastor aus der Innerschweiz und seine Frau bekommen ihr drittes Kind. Bei der Geburt merkt man, hey, es stimmt etwas nicht. Sofort geht es ab in ein grosses Spital. Dort stellt man fest, das Kind hat 3 Herzfehler. Sofort Helikopter ins Kinderspital nach Zürich. Es wird gebetet. Gemeinden von Innerschweiz, mehrere Gemeinden beten und ringen um das Kind. Es lebt 13 Tage und er stirbt. So die absolut schwersten Spannungsfelder, wo man einfach reinkommt. Und wir können dem nicht entfliehen. Wir können dem nicht entfliehen. Es gehört zum Leben hier auf dieser Kugel. Gehört es einfach dazu. Aber der Pastor hat erzählt, wie er es erlebt hat. Auf die eine Seite eben ist sein Sohn gestorben. Und eigentlich hätte er anfangen zu zweifeln. Hier, du, was ist das jetzt? Gott, warum wirkst du nicht? Warum hältst du nicht in dieser Situation? Das ist das eine. Aber er hat es nicht gemacht. Er hat sich zu wandern, hat er sich krank geschrieben. Er ist 2 Monate, hat er einfach gesagt, ja, ich kann nicht dafür jetzt predigen und machen und tun. Nach dieser Situation. Aber was er ist immer im Gottesdienst. Und er hat gesagt, hey, in dieser Anbetungszeit, in dieser Gegenwart von Gott, ich habe das Reich Gottes erlebt. Ich habe den Frieden Gottes erlebt. Ich habe den Trost von Gott erlebt.
Ja, ein Spannungsfeld. Ich weiß nicht, wie es euch geht in diesen Spannungsfeldern. Ich habe sie eigentlich nicht gern. Ich möchte lieber, ich wäre schon im Himmel. Ich möchte lieber all das Schwere, das hätten wir nicht. All das Leid, das hätten wir eigentlich nicht. Und das ist die Gefahr von uns Menschen. Dass wir das Spannungsfeld, egal welches Modell das wir nehmen, es hat jedes sein Spannungsfeld. Dass wir das versuchen aufzulösen. Und es gibt Autoren, es gibt Aussagen, es gibt Lehrer, die genau das machen. Und ich unterstelle ihnen nicht einmal eine böse Absicht. Aber durch gewisse Aussagen werden Menschen in eine Not hineingebracht, die einfach wirklich riesig sind. Wer sagt, alle werden geheilt? Jetzt hier auf Erden, wir beten, dann werden alle geheilt. Ja, der vergisst einfach wirklich, dass eben noch kein Gesunder gestorben ist. Ich möchte ein kleines Fenster auftun. Heilt Gott nur durch Gebet. Ich muss eben einfach genug glauben und dann werde ich geheilt. Oder darf man zum Reto gehen? Darf man zu einem Arzt gehen? Oder sagen wir, hey, nein, ich bleibe bei Gott, ich gehe nicht zu unserem Arzt, sondern das wäre Unglauben. Die Theologie gibt es. Das wäre Unglauben. Spricht Gott in der Bibel etwas dagegen, dass wir zum Arzt gehen? Jetzt nicht so viel herausgefunden. Was ich weiss, ein Arzt hat die Apostelgeschichte geschrieben. Ein Arzt hat das Lukas-Evangelium geschrieben. Paulus schreibt in Kolosser 4,14 und nennt den Lukas lieber Arzt. Ich finde keine Warnung, dass man nicht zum Arzt sollte oder dürfte gehen. Heilt Gott denn nur durch Gebet? Oder heilt Gott auch noch anders? Und ich habe mich erinnert an eine Predigt, die ich mal gehört habe, sehr lange her. 10 Arten, wie Gott heilt. Ein paar habe ich herausgefunden, auf 8 bin ich gekommen. Ich weiss zwar nicht, ob es genau die ist, die Person dann predigt hat. Aber erstens mal hat unser Körper schon Selbstheilung. Das klingt so ein bisschen komisch, he? Selbstheilung. Aber alle schon erlebt. Wenn wir irgendwo uns aufgerissen haben, ein bisschen grösseren Knebel, so dass man nicht nähen muss, ja, kannst du zuschauen. Es wächst automatisch wieder zu. Schon erlebt. Gott hat unseren Körper so geschaffen, dass Selbstheilung möglich ist, dass der Körper sich selber regeneriert. Und das ist nicht nur äußerlich, sondern auch innerlich. Dann glaube ich, dass Gott uns hält, selbst dann, wenn wir vergessen zu beten. Ich glaube es. Dass plötzlich ein Schmerz weg ist und wir sehen nicht herum und dann kommt sie sagen, oh, ja, ich habe nicht einmal gebetet. Ich glaube, dass Gott durch ein persönliches Gebet, wo wir als Kind Gottes einfach so zum Vater kommen und sagen, Herr, du siehst meine Schmerzen. Bitte rühr mich an. Mach mich wieder gesund. Ich brauche jetzt Begegnung, eine Berührung vom Himmel. Ich glaube, das dürfen wir erleben. Dann heisst in der Bibel, dass wenn wir krank sein sollen, im Jakobus, dass wir zu den Ältesten sollen gehen. Dass sie uns sollen salben mit Öl. Und da passiert ab und zu Heilung. Ich glaube daran. Wir lesen in der Bibel von Händen auflegen. Wir lesen in der Bibel von Geistesgaben. Die Geistesgabe von Heilung. Menschen, die dienen, die eben die spezielle Gabe haben. Und ja, ich glaube, auch so heilt Gott. Dann haben wir noch Arznei, Pflanzen und Hausmittel, die Gott geschaffen hat. Ja, ich glaube, die nützen. Das ist Gottes Schöpfung, die wir dürfen brauchen.
weil er das hat hineingelegt, uns das wie hat gegeben. Und ich denke, aus dem heraus ist Medizin gekommen, all die Tabletten und so. Klar, es hat Grenzen. Und man kann darüber reden, ob was es Sinn macht und was nicht Sinn macht. Unbedingt. Aber ich finde auch das ist etwas, was Gott uns gegeben hat. Und schliesslich noch Chirurgie. Ja, Gott hat Menschen, Ärzte, Chirurgen, natürliche Gaben und Fähigkeiten gegeben, wo wir das können machen können. Und wenn du nicht gerne zum Arzt gehst und irgendeine Operation nötig wäre bei dir, dann meine Idee, sonst geh doch zum Metzger, der schneidet dir auf, dann gehst du zum Schlosser, der schenkt dir ein neues Gelenk und dann gehst du noch zu Bauch und Tuch, die schneidet alles wieder zusammen. Genau. Nein, Spaß beiseite. He? Ich glaube, ganz wichtig in dem Sinne, dass wir unser Vertrauen nicht auf irgendwo ein Pflänzchen setzen. Dass wir unser Vertrauen nicht als erstes Kopfweh, Tablettchen, sondern einfach immer als erstes auch zu Gott. Und selbstverständlich ist es erlaubt, zu prüfen, was jetzt dran ist und was nicht. Ich komme zum Schluss. Wer behauptet, Christen würden kein Leid mehr erfahren, nimmt die Dimension von dieser Schöpfung, wo wir drin geboren werden, nicht ernst. Schon jede Christenverfolgung. Wer meint, die Gemeinde von Jesus könnte heute nicht mehr mit Wundern rechnen, hat die Dimension von dieser Neuschöpfung eigentlich nicht verstanden. Weil, hey, ich glaube schon, es ist ein Wunder, wenn eine Person zu Jesus Christus findet. Das ist das Größte, was wir erleben können. Und so, mein Wunsch in diesem Sinn, jetzt könnt ihr eigentlich auch noch eins zum Bild zurück, das du sprachst, vom Gefängnis. Ja, wir sind irgendwo manchmal noch in diesem Gefängnis innen. Aber unser Ausblick, ich finde, muss unbedingt in die neue Schöpfung sein. Und eben nicht irgendwie zurückschauen, auch in Armen, niemand hilft mir. Ich bade jetzt halt in meiner Sünde, niemand hilft mir, ich kann mir nicht mehr selber, mein Fleisch ist so schwach. Nein, halt, stopp. Hey, da ist ein Gott, ein lebendiger Gott, der hier in unser Leben ist gekommen, der in die Welt ist gekommen. Und was haben wir gebetet? Was ist stärker, Licht oder Finsternis? Amen. Hey, und in dem Sinne wollen wir auf jeden Fall leben. Aber wir können nicht so tun, als gäbe es Finsternis nicht. Sind wir uns einig? Hey. Wir lesen Offenbarung 21,4. Er wird all ihre Tränen abwischen. Es wird kein Tod mehr geben, kein Leid und keine Schmerzen. Und es werden keine Angstschreie mehr zu hören sein, denn was früher war, ist vergangen. Das wartet auf uns. Und auf das wenn wir ausgerichtet sind. Aber wenn wir zwischen etwas von dem erleben, in diesem Spannungsfeld, dann soll uns das nicht aus der Bahn werfen, sondern dann gehen wir erst recht zu Jesus Christus und erleben, wie er uns durch das dunkle Tal durchführt.